Hilde Wagner, eigentlich Brunnhilde Carolina Kateria Wagner, war eine deutsch-österreichische Theater- und Filmschauspielerin. Leben Wagner besuchte eine Handelsschule und danach das Pensioner Töchterheim Gerda bei Berlin. Nach ihrer schauspielerischen Ausbildung bei Anna Ulich in Berlin gab sie ihr Bühnendebut am Deutschen Theater Hannover. Anschließend ging sie nach Wien und spielte dort an der Wiener Bühne und am Rennesass Theater. Hilde Wagner gab 1923 in dem Spielfilm Die Gasse der Liebe und der Sünde ihr Filmdebüt. 1924 bis 1990 war sie Ensemble-Mitglied des Burgtheaters, später deren Ehrenmitglied. 1933 erhielt sie den Berufstitel Kammerschauspielerin. Nach dem Anschluss Österreichs 1938 bewarb sie die bevorstehende Volksabstimmung mit den Worten Ich bin mir bewusst, dass wir dieses Wunder unserem Führer Adolf Hitler verdanken. Während der NS-Zeit unterlag sie anders als bisweilen kolportiert keinem Berufsverbot, sondern spielte während des Zweiten Weltkriegs weiterhin am Burgtheater. Daneben arbeitete sie von 1942 bis 1945 am Wiener Allgemeinkrankenhaus als Krankenschwester. Nach dem Zweiten Weltkrieg engagierte sie sich vor allem am Theater, spielte aber auch in Spielfilmen mit W.C.C. 1949 gründete Wagner zunächst eine Selbsthilfegruppe für in Not der Athene Künstlerkollegen, 1955 dann den Verein Künstler helfen Künstlern. Hilde Wagner war seit Oktober 1928 mit dem Schauspieler Otto Tressler verheiratet. Ihr Stiefsohn Georg Tressler wurde ein bekannter Regisseur. Auszeichnungen 1933 Ernennung zur österreichischen Kammer-Schauspielerin 1952 Karl Renner-Preis 1953 Adolf von Sonnentalring 1955 Goldenes Ehrenzeichen für Verdienste um die Republik Österreich 1963 Österreichisches Ehrenkreuz für Wissenschaft und Kunst Klasse 1964 Ehrenring des Burgtheaters 1970 Ehrenmedaille der Bundeshauptstadt Wien in Gold Filmografie 1923 Die Gasse der Liebe und der Sünde 1933 Brennendes Geheimnis 1937 Die ganz großen Torheiten 1941 Hauptsache glücklich 1954 Mädchenjahre einer Königin 1955 Drei Männer im Schnee 1955 Sissi 1956 Ich suche dich 1956 Sissi die junge Kaiserin 1962 Forever my love 1963 Die schwarze Kobra 1971 Wenn der Vater mit dem Sohne 1989 Die Leute vom Schloss Äh Jahrhリ zur Nacht